Einen wunderschönen guten Abend. Es ist wieder Zeit für unser gemeinsames Abendgebet. Nimm es mit in den Schlaf, nimm es mit in die Nacht, das ist doch großartig. Wir beginnen jeden Tag mit der Kraft Gottes und der Engel und beenden jeden Tag in der Energie des Lichts. Ist das nicht toll? Ist das nicht großartig? Ich finde es wunderschön. Wie gefällt es dir? Schreib mir mal in die Kommentare. Und jetzt wollen wir miteinander beten. Ich rufe die Engel, die Erzengel, alle Wesen des Lichts an unsere Seite, die Feen, die Elfen, die aufgestiegenen Meister, die reinen Geistwesen und lade sie von Herzen ein, mit uns gemeinsam zur göttlichen Quelle, zu Gottvater zu beten. Und ich verbinde mich mit meinem Herzen, mit dir und bitte dich, dich mit deinem Herzen, mit mir zu verbinden und mit allen Menschen, die in diesem Augenblick das Gebet an Gott richten. Himmlischer Vater, großer Gott, wir wenden uns jeden Morgen und jeden Abend an dich. In Vertrauen und Wissen, dass das Licht bereits gewonnen hat in dieser Welt und der Schatten sich nur noch wehrt und auflehnt. Wir bitten dich, beende auch dieses Auflehnen und Wehren des Schattens. Wir bitten dich, beende die Zeiten, die für uns schwierig sind. Bring uns unsere Freiheit, unseren Frieden zurück. Lass die Wahrheit und das Licht jetzt in diesem Augenblick siegen und lass deine Wahrheit und dein Licht jetzt in die Herzen aller Menschen gelangen. Gib den Menschen, die bereits erwacht sind, den Mut, zu ihrer Wahrheit zu stehen und ihrer Wahrheit entsprechend zu handeln. Masken und Hüllen fallen zu lassen, sie abzulegen, damit sie wieder sich frei fühlen können, damit ihre Authentizität und ihre Echtheit wieder gesehen wird. Lasst uns uns anlächeln, hilf uns uns zuzulächeln und wieder Nähe zueinander aufbauen zu können. Allmächtiger, himmlischer Vater, in dir finden wir Heilung, in dir finden wir Gesundheit. Nimm den Menschen die Angst, die verbreitet wird, denn wir wissen, aller Schatten und alles Böse in dieser Welt ist aus Angst gemacht. Wir bitten dich hier und jetzt, löse in diesem Augenblick alle Ängste auf, damit wir frei, glücklich und in Liebe sind, in Vertrauen in dich. Wir geben uns ganz in deine Hände und nicht unser Wille geschehe, sondern deiner. Amen. Ich wünsche dir eine zauberhafte, gute Nacht. Gott segne und beschütze dich. Er lasse seine Engel deinen Schlaf bewachen und führe dich zur Erleuchtung. Licht und Liebe und bis morgen früh. Udo Golfmann. Tschüss. Ich wünsche dir ein paar Mal. Ich wünsche dir ein paar zw跟你 Zrift-Gonfaaten.